Oh, yeah! Yo, Deadpool, danke für den Follow-Digi. Willkommen, Deadpool. Da kommt ein Hebo nach rechts. Ja, ihr solltet chillen. Ah, ja. Imagine me hitting stuff, dude. Imagine... Mega, ich hab grad alles gemisst. Schade. Der lacht. Ist das Inky? Nee, das ist ein... Hey, Ricardo. Servus. Willkommen. Gechoppt, Alter. Oh, sorry. Don't drop. Kill us. Ah! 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 Ah, das ist noch Support. Jaja. ja man wtf Sobe, kann ich hier einfach helfen, bitte? Ja, wir haben eine Silla-Jungle, so wir können nicht machen. Okay, ich bin tot. Ja, Nox ist in der Mitte, also kann ich hier bleiben? Ja, jetzt macht sie mein Jungle, Diggi. Ah, der wollte meinen Speed-Buff nehmen, was er in Ruhe ist. Red, bitte, weil ich ohne Speed bin. Der fragt dich, ob du Red nehmen kannst, weil er ohne Speed ist. Ach so, ich habe ihn gemutet, deswegen weiß ich es nicht. Warum machst du Red, Diggi? Ich hoffe, dass du es nicht machst. Shut the fuck up, ich mache es nicht, du fucking Idiot. Gott, du motherfucker, Mann. Was geht ab, Alter? Ja, jetzt hält er seine Fresse, Alter. Der sagt, ich hoffe, du musst nicht Red, Alter. Warum machst du Red? Ich warte auch noch auf den, Alter. These goddamn Crybabys in Ranked. Jetzt ist er ruhig, Diggi. Nice. Da hast du ihm's Maul gestopft. Kannst du ihn placken? Hast du ein Ulti? Schön. Hinter uns. Oh, gefährlich. Ich bin Kali, ich schreie. ieli, me, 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 me. Lass ihn einfach, ey, ja! Sehr kehét, das ist immer noch an meinem Arsch, Bruder. Yeah! Schön, Diggi, richtig schöner Plug, Mann! Mein Gott! 200 IQ Plug, Diggi. Nice, Bro! Ich bin da, Bruder! Jetzt sagt er, hätte ich Speed gehabt, hätte ich ihn bekommen. Tom, ich lass ihn mal Speed daran. Mein Kill. Are you fucking kidding me? Dude, stop crying. Du hast deinen Hass gefunden, dein Hass. Bruder, der kann mich. You are support, don't take kills. It's kill secure, bro. Ach so, und das war halt so, ja man. Ich glaube auch, ich spiel mit Jimmy. Me, Leute, ihr wisst, ich bin normalerweise voll ruhig, aber der hat's verdient. Dankeschön. Hey, ich chase dich noch, ich bin da, ich bin da. Nee, reicht nicht. So, ey. Voll ruhig, sagt er. Dicki, ich bin voll ruhig, was labert ihr? Ja, ich war im Ausraster. Ich bin echt der Ausraster hier unter uns. Ich bin immer ruhig. Ist so. Oh, mach mal einen Jungle. Das ist gut. Willst du den Hund umpacken? Der ist weit weg, oder? Ja. Geh, geh, geh zu, hebo, geh zu, hebo. Ja, guck, guck, guck. No. Den wollte ich eigentlich nicht, Digga. Egal, auch gut. Jetzt Nox. Schade, reicht nicht. Schade. Aber schöner Plug. Ja. Komm, jetzt nimm den Speed. Du heul, Suse. Jetzt heult der bestimmt, dass du Red nimmst. Hat er geholzt? Nein, bis jetzt noch nicht. Ich hätt's aber gedacht. Oh je, Bruder. Der Odin hat Schwierigkeiten dran. Ja, Mann. Oh, Mann. Die Schmerzen sind in der Mitte! Oh, rechts! Der ist nur gebackt! Komm, komm, komm! Ich bin da, ich bin da! Da, ich bin da! Okay, wo der, da ist es denn? Und wo der lange gebaut ist? Ne man, ich habe es nicht gehört. Also ich dachte erst, der geht hinten durch. Ich habe dann schon gemerkt, dass es wieder andersrum war, aber dann ist es schon zu spät, wenn sie das meinen. Der juckt wie ein Hund, dieser Jormund. Bro, was ist das? Bro, was ist das? Bro, was ist das? Macht das Damage. Ja, er macht hart Damage. Sein ULT hat mir fast 800 abgedacht. Oh, was macht Ulla links? Ja, gib den her, defendet lieber links am besten. Ich denke nicht, dass wir den kriegen können. Wenn wir hier ein paar killen können. Ich glaube, er die Kalis tut. Ja. Nein. Lauf, Bruder, lauf. Lauf in meine Richtung. Oh, die Nox hat es geklaut. Nein, Digga. Fuuuck. Du willst es richtig auskosten, Digga. Ja, Digga, wenn er dem Hui sagt, dass er irgendwas falsch macht, dann soll er lieber mal die Schnauze halten. Oh, der ist mitlein. Ulla hat keinen Bock mehr auf Sandilein. Ja, Mann. Aber gut gerettet, Bro. Ja, Mann. Hab Glück gehabt. Ich dachte, ehrlich gesagt, ich hab ihn getötet, weil ich zu ihm geworfen hab. Unser Odin hat richtig Probleme, Mann. Aber Hardcore, Mann. Also wirklich Hardcore. Was pickt der Odin? Hat er geholt, Alter. Ah, dammit, er ultet. Nein. Oh, Bro. Oh, der hat so hard gebaitet. Ja, Mann. Wenn ihr vielleicht auch räumen könnt. Nice. Zerkat, Uchi's down. Nice, nice. Räumt auf, komm schon. Bro. Nein. Komm schon, dash und mach deine 3. Ich hab keinen Dash. Ich heul. Fuuuck. Nein, die ist weg. Oh, um Gottes Willen. Hau ab, Nox ist hinter dir. Ich werd' wahrscheinlich jetzt auch noch sterben, Alter. Nox ulti down. Jetzt pusht der Ultra auch nach rechts, Alter. Ich glaub's ja nicht. Ich glaub's ja nicht. Decker, das gewinnen wir noch easy. Bisschen. Your right tower has been destroyed. Okay. Ahem. Komm, nimm den Speed Buff. Red ist eh viel schöner. Hiss so. Digga, Udin, wenn du schon behind bist, ja auch so rumzujumpen. Hm, danke für die 100 Gold, Bro. Ja, ich bin. Ja. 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 Schau! Schau! Anstrengung! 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 Jormund! Der haut rein! Digga! Brau die Push-Mitte! Ja! Hast du wahrscheinlich angehört! Okay! Ja! Hinter den! Fucking yormund Digga! Schau! Schau! Lass auch nicht viel machen! Okay! Die machen wahrscheinlich Fire! Okay! Schau! Machen die gegen den Großen? Nein, glaub nicht! Komm, komm, komm! Scheiß drauf! Wieso backt der Odin? Der soll doch einfach nur checken! Ja! Ja, okay! Die kommen hier! Blut! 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 Ich hab's ja jetzt sogar noch getroffen! Nice! Stabil! Lauf, Bruder! Lauf! Die kommen! Brr! Bun! Brr! Blut! Ja, mein Mann! Blut! Über! Lauf! Blut! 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 Ah, wie sieht der Damage aus? Fühlt sich gut an, ne? Ich hab ihn, ich hab ihn, ich hab ihn! Nice, nice! Sheffield ist frei, ja? Ne, okay! Jörg ist tot? Ja! Oh, schade, Bro! Hinter dir, hinter dir, hinter dir! Ja! Sie hat nichts getroffen! Wenn der nicht stunnen kann! Nice, Bruder! Ich liebe es, wenn du so wegspannst! Komm, Bruder! Wir holen noch mitleinen weg! Ja, ja, komm! Schade! Ja! Ja! Und du hast ihn, was ich? Ja! Ich hab ihn hier aus! Ich hab ihn hier aus! Ich hab ihn hier aus! Da hat ihn auch schon stehen, Junto. Nehmann. Der denkt, der kann mir einfach kein XP geben. Ich bleibe hier stehen und nehme mir die XP. Das ist dein zweiter Count, Patrick. Du bist gleich zurück! Auf meinen Weg! Ich rate noch auf 20 Gold. Na, Schluss! Wegen dieser MMA. Achso. Ja. Ja. Das ist nicht meine Minion Wave. Boah, Bro. Ihr seid alleine, ne? Ja, ja, ja. Da kommt die oben. Ich bin auf dem Weg. Ich hab nur die Wave ein bisschen gepusht. Ja, die weg, ne. Ja. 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 Da geht's. Ich bin stabil. Der ulti ist gerade, der ist gebackt. Jaja, der backt gerade noch. Ah, der hat mich geholdet. Mit Phoenix, Titan, sicher doch mit Phoenix, die gehen rein, fuck it, fuck it, die gehen rein, scheiße, die auf Titan. Eingefangen, low. Schade. Nein. Nein. Lauf, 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 lauf. Soll ich ihn jetzt noch ficken? Wenn du dann stirbst. Besser ist es. Ich schwör's dir, das steht auch wieder. Aber ich hab damage gemacht, Bro. Ich war die ganze Zeit top damage, nur jetzt hat mir Huye geschnappt, aber er ist auch gut, muss man sagen. Ja, ja, okay. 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 Schafft ihr so oder mich? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht, wenn die mal angreifen. Ja, ja. Okay. Geh auf Titan, geh auf Titan. Oh Mann, ich bin so glücklich, dass wir eine Silla-Jungle haben. Oh Mann, ich bin so glücklich, dass wir eine Silla-Jungle haben. Oh Mann, ich bin so glücklich, dass wir eine Silla-Jungle haben. Oh Mann, ich bin so glücklich, dass wir eine Silla-Jungle haben.